Leute, willkommen bei der neuen Aufnahmesession von meinem Let's Play Rome 2 Total War mit Averner oder Gallischer Konföderation. Ja, wir marschieren mit ihrer Armee, die Hunger hat, verhungert, in Richtung Germanien oder Sueben, um, ja, sie fertig zu machen. Und eigentlich, aber nur eigentlich, habe ich irgendwie voll keine Lust, an meine Verbündeten einzulegen. Ziel löschen, da. Ich schaffe das allein. Die Stadt, jetzt muss ich mich wieder zurechtfinden, es ist schon ziemlich lange her, dass ich wieder gespielt habe. Also nicht Rome 2 Total War, sondern einfach, dass ich aufgenommen habe. Zettelmütze da. Jetzt muss ich mal schauen. Venezier sind dort sich am Ausbreiten. Was das soll, weiß ich immer noch nicht. Was sehen wir denn? Was haben wir da? Auxiliarlager. Bringt mir nichts. Ich habe kein Cash, kein Money. Jetzt ist die Frage, da hängt meine Armee. He? Ich könnte auf Epirus über. Was könnte ich dann bauen? Munition. Komm, die eine da. Meine zweite Armee. Da ist noch ein bisschen Armee. Was haben wir da? Auch nicht so viel. Aber ich merke jetzt vielleicht, ich bin ein bisschen verkältet. Es ist wieder Winter geworden. Ja. Winter, Pfnüssel. So, mal schauen, was haben wir da noch? Rom. Was läuft mit dir, ey? Killen wir die schnell. Da, komm. Das müssen wir nicht mal spielen, die vernichten wir schnell. Genau. Weg mit euch. Ich hoffe jetzt mal, mich hört mir allzu gut und nicht wirklich zu viel krosig. Fraktion vernichtet, Rom. Schön. Ja, dann schauen wir mal, was in der nächsten Runde so alles passieren wird. Und ich habe gedacht, ich lasse jetzt mal die Runden vorläufig, weil sie haben es ja gefixt, jetzt dauert die Runde nicht mehr so lang. Von dem her sollte es eigentlich gehen. Ich habe Pakodien jetzt noch, okay. Was meine Verbündeten dort oben machen, weiss ich auch nicht so recht. Wenn sich die Wolken zusammenziehen, suchen weise Männer nach Freunden, die ihnen Unterschlupf geben. In euch haben wir solche Freunde. Jetzt ist die Frage, wenn wir uns in dem Gebiet mal ausbreiten, das wäre nämlich schon nice. Dann könnte ich mit der Ligurien kein Bündnis machen. Nein, ich wollte mich mal ausbreiten dort. Andererseits hätte es uns können helfen gegen Germanen, aber nein. Nein, nein, das schaffen wir allein. Gut. Wer ist gestorben? What? Jetzt habe ich keinen Plan, wo das sein sollte. Kandidat. Minus 19, willst du mich? Stammesoberhäupter. Minus 13, minus 13. Komm, nehmen wir mal den. Was haben wir denn? Adelsspeerkämpfer. Komm. Wo bist du? Da steht unten. Warum darf ich den Erlass nicht haben? Ah, oder weitet das Gebiet eurer Fraktion aus? Hä? Warum ist mein Erlass annulliert worden? Der Heck? Wieso? Weil ich mächtiger werde, das ist hure komisch. So, das habe ich noch gelernt, Militärausbildung. Jetzt sind meine Leute ein bisschen besser noch. Und da könnt ihr eigentlich noch etwas machen. Also, was haben wir weiter da? Den können wir befördern da hinten. Was? Zivile Verwaltung. Ja, zivile Verwaltung. Nahrung haben wir noch genug im Moment. Sonst Eigenschaft erhalten, was? Autorität, das ist immer super. In der russischen Liga haben wir so. Dann in Frankreich haben wir alles ein bisschen ausgebaut. Das könnten wir auch noch machen. Was erforschen wir überhaupt? Okay. Jetzt ist die Frage. Kavallerie haben wir praktisch nichts gebaut. Und da haben wir praktisch nichts erforscht. Doch ein bisschen etwas da. Und da auch ein bisschen. Was könntet ihr da machen? Rüstung. Waffen der Stufe 2. Ihr könntet mal da etwas machen. Ja, ich eigentlich auch. Ich meine Chancen haben gegen Germanen da. Nein! Ah, die sind schon, okay. Hier noch etwas. So. 16. Dann könnt ihr eigentlich einmal da runter gehen. Warum? Warum fühlt ihr eigentlich euch so? Ja, warum? Was ist so schlimm da? Komm, -1, who cares? Da. Warum? Was haben die genau? Hungert oder was ist los da? Die sind irgendwie strange da. Hm. Okay. Soll's. Was ist das da eigentlich? Feste des Stammesführers. What? Feste des Kriegsherren. Ich finde so geile Hütte da, okay. Wieso nicht? Wieso nicht? Dann marschieren wir mit unseren Leuten mal ein bisschen da runter. Mit denen wenn wir da gegen die mal fighten, gegen Epiros. Ich habe zwar keine Ahnung, wie das wird rauskommen, aber theoretisch, wenn ich jetzt da weggehen würde, ja geht. Wenn wir das Let's Play da. Du musst das Gebiet ein bisschen ausweiten. Du, 7. Du bist auch noch da unten. Ich müsste wahrscheinlich dort lassen. Und du, dich müssen wir noch da lassen. Fürs Erste. So, in der russischen Liga wäre es schon bringen zu vernichten. Ja, das machen wir mit der Zeit dann. Was haben wir da noch? Eine Runde haben wir mehr Nahrung. Was auch nicht so schlecht ist. Ja, wie wär's, wenn wir jetzt denen wieder den Krieg erklären, Epirus? Wir haben einen Handelsvertrag mit euch. Seleukiden könnt ihr den Handel treiben? Nein. Kimbern. Seid gegrüßt, mein Freund. So Spaß das. Wir wollen euren Tand nicht. Wie wär's, wenn ihr da würdet militärisches Bündnis? Nope. Wenn ihr militärisches Bündnis. Weisen Worte zu hören. Doch ihr habt doch. Ich kann nicht zustimmen, obwohl das Bier lockt und das Essen höchst appetitlich duftet. Hm. Gut, jetzt mal, was haben Epirus, was haben die für Verbündete, ehrlich gesagt, wenn ich jetzt so einen Krieg erkläre? Die Wahrheit ist eure schärfste Waffe. Ja, wieso nicht? Was nicht vertrauenswürdig. Euer Volk wird sich lange an euch erinnern und euch danken für das Leid. Was danken für das Leid? Ich gehe jetzt an Land. Hm. So, schauen wir mal. Es ist an der Zeit, das Bündnis zu brechen. So sprechen die... Ja gut, wenn sie nicht das Angriffspakt brechen, dann ist das eigentlich wie eine Kriegserklärung. Das heisst, wir haben doch dort irgendwo noch so eine schöne Flotte gehabt im Hafen, oder? Hm, ja. Machen wir auf Weltkrieg und ein bisschen uns ausbreiten. Ah, sehr schön. Aber wird blockiert. Krieg beitreten gegen Briganten. Die Götter. Ich bitte euch, greift an, ehe es zu spät ist. Genau, greifen wir jetzt die da oben an. Wir haben so viel zu tun da. Nein, sorry. Also irgendwo müssen wir dann selber schauen, dass wir noch ein bisschen etwas können machen können. Mit immerhin Italien besetzt. Und immer sterben unsere Leute. Ja gut. Eigentlich... Ja gut, wieder halt adoptiert, komm. Cares? Ich habe das Gefühl, es gibt gleich mal irgendwie so einen Aufstand. Wenn du so schaust, wir haben 50. Ja, wobei, nein, wir haben 50-50. Rang erhöht. Kundschaften. Etwas mehr vielleicht noch da. So, etwas. Was? Was hast du da? General. Ich frage mich, wenn wir die Delmaten machen spielen, das würde mich. Die sehen nämlich easy geil aus ihnen zum Spielen. Wenn ich die Armee würde aus der Stadt aus bewegen, wäre es ein Minus, ja. Schade, schade. Kann ich die irgendwie um? Natürlich nicht, 2000 irgendetwas. Ja gut, was haben wir da? Kriegsjungfern. Da haben wir nicht so viel. Ah, da oben haben wir ja weiter bewegen, genau. Gut. Du, dich brauchen wir noch weiter da. Das ist nicht schlecht, oder? Können wir im Moment leider nicht machen. Warum? Warum? Bist du jetzt wieder. Wieso? Aha, wegen. Ja, dann kannst du nicht schnell da bleiben. Also da. Verrecken, oder so. Wie es aussieht. Die müssen halt da runtergehen. Und da oben haben wir unsere lustige Flotte, genau. Die lustige Flotte könnte man nicht da mal richtig Londonium, oder was ist es? Camuldonum? Da nicht tun, dann schauen wir mal. Hey, peace. So einen kleinen Eroberungsfeldzug schnell Britannier wieder reinnehmen. Ja, wieso nicht? Hätte ich nichts dagegen. Also das heisst, wir haben jetzt dann 3 Krisenkriegsherde. Da können wir ein bisschen etwas sehen. Also nur immer das Ganze da rumründeln. Das ist ja langweilig. Ja, das ist wirklich langweilig. So, Fraktion 3 Krieg bei Knossos. Gut. Fraktion angetroffen, Lugier. So. Ja, stimmt von meiner Stadt um. Ist gut, ist gut. Was ist das da? An Land gern. Dann probieren wir die Stadt. Was? So. Sie rein. Kann ich jetzt irgendwie mit denen verhandeln, meine lieben? Mein Freund, seid willkommen! Die Geister lächeln auf uns herab und die Götter segnen euch. Ihr sprecht wie ein Barde, also, aber ich lasse mich durch im Vergleich zum Vorgänger ist das politische System schon ein bisschen verarmt irgendwie. Gegrüßt, also, mein Freund. Wir besprechen alles, du kannst nicht mehr ein Land. Doch bringt uns Worte, die. Ja, etwas ruhig. Du kannst nicht mehr ein Landstück quasi annektieren, indem dass du sagst, ja, gib mir das Land, das und das, ich zahle dir Geld. Das geht nicht und das finde ich ein bisschen schade. Also das hätte jetzt können ein bisschen besser machen. So, jetzt da oben sind wir am Marschieren gewesen, hä? Jetzt Aufstände oder was? So, super. Ihr könnt eigentlich auch mal runtergehen. Was haben ihr da? Pfütze, Heerbahnspeere. Was ist das? Keulenheerbahn, uiuiui. Lupodunum, das sieht sehr. Ja. Sehr. Venezia hängt jetzt auch schon da oben. Warte jetzt mal. Was sind die da voll? Germanen sind dort. Silesia. Da Germanen. Suebe, dort. Ja gut, wieso nicht?